Hahahaha Alter, du musst jetzt spielen. Mach mir auch noch was. Alex! Ich bin eh besoffener, kann ich nichts machen. Ich verheirr ins Scheife. Schau her auf die Stolze! Was machst du denn? Komm, drängst du ja einen! Das hat wir nicht fallen. Alex! Was ist da bei dir? Alex, da kommt ja ein Pär an. Alex, da kommen neue Weiber. Oh, neuer Weiber. Oh, neuer, neuer, neuer. Nein, nein, nein. Was machst du die Pär? Ist doch egal, Scheiße. Scheiße. Hey, komm mal rein. Das ist nach Runden. Geh mal rein. Geh mal rein. Geh mal rein. Ja, geh du da hin. Ich hab da nur für mich gebohrt gehabt. Aber in der Bierflasche. Ja, jetzt geh du. Geh mal rein. Geh mal rein, Alter. Ja, ich hab da gesagt, gesund über den Essenpfund. Was? Bumbe, Alter. Ich helf dir, ich helf dir. Die Taschenpfund. Nein, komm, mach dir. Komm, mach dir. Na, wir machen das nicht zu dich jetzt. Nein, ich hab da keine Bierprobleme hinwerfen. Wer war da? Wer war da da? Einen harten. Guck mal, er sah ihn. Redet mit denen da. Ja. Jo. Was ist los? Was? Er hat gedacht. Er ist ja so, Mann. Nein. Doch. Jetzt geh doch mal. Geh, Alex. Ich geh ja nicht hin. Geh. Geh doch mit dir. Geh jetzt. Ey, was ist los mit dir? Was ist das für eine Scheiße, Lass? Wir brauchen jeden Tag auf. Wieso nicht? Weil, Alex, geh doch mal hin. Ehe oder ohne, Alter. Ist mir egal. Ehe alles scheiße, egal. Boa, Alex, du bist so eine Perla, ne? Guck mal, Alex. Geh doch mal. Geh doch mal. Nein. Mach doch mal richtig, trink doch mal. Ist da Alkohol? Ja, ist ganz viel. Die haben einen Liter Korn. Ein Liter Korn. Ein Liter Korn. Wirklich? Ja, und die haben aber gekocht. Du, aber jetzt trinkst gar nichts. Die Pool ist noch fast voll. Ich hab eine Pule vorhin mehr getrunken. Hast du da auch schon? Ja, nur ein bisschen. Ein gemischt mit Bier. Jetzt geh doch mal da hin. Mach doch mal auf den Weg da hoch. Na, na. Na, na. Mach doch mal auf den Weg da. Da kommen wir jetzt. Ja. Ist ja eh egal. Ja, genau. Scheißegal, ne? Alles. Ja, richtig so. Ja. Genau meine Worte. So, jetzt kommt er. Mal Alex, sieh doch mal hin. Weiß wie ist ihr Party hier? Doch, komm. Party machen jetzt. Kommst du da? Nein. Nein, was soll ich denn da? Ja. Lass in den alten. Die kommt ja eh ungefähr. Ja, von daher. Ja. Komm mal jetzt mal an. Alles. Toten. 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 Vieles Toten. Toten. Und der hätte auch die erste E schon fallen lassen. Ja, geht doch mal hin. Alex, komm mal rum! Komm mal, Alex! Was soll ich denn da?